Allah, Allah, aber Allah. Wat möchte dann allein? Der will doch gar kein Laufmann auf die Station bringen. Alle der allein müssen schlüpfen. Hallo? Hallo? Was soll er mit der Lachfall? Hallo? Da ist er nicht responsabel. Kann er geht doch schnell umgestochen und verbrennt den Covid mehr schnell, wie du kannst. Film mich schnell, wie du kannst. Aber was möchte die Lauf dann, hei? Asbinger Schwester sein, dem Aluminium. Der soll recht nix vorschlüpfen. Du kannst aber nicht einfach so ein Lauffall schlüpfen lassen. Und für was doch nicht? Wir schlüpfen seit 72 Millionen Jahren so. Ja, meh. Seit 6 Millionen Jahren muss unser Sicherheitskran an einem Glas schlüpfen. Und du hast ihn evitiert, den Nachweis für seine Immunität zu allem anzufragen. Was soll das da schon rum? An ein Glas schlüpfen? Alles gut? Wir sind aber nicht an ein Glas geschlüpft. Ja, mein Forscher hat gesagt. Und sie bewiesen? Ja, mein Forscher hat gesagt. Wie heißen den Forscher? Die beste malaysianische Forscher und durch die Erfahrung von der espanischen Fripp-Sternzeit 1966 als Hauptpunkt festgelegt, dass es wichtig wäre, schlüpfen Malaysianer am Kader von der neuen planetarischen Galaxiesmeldung an einem Glas schlüpfen zu lassen, für so eine intergalaktische Solidarität herzustellen. Die Frippe schon lange nicht mehr Melusina. Und der ganze Planet Esponiana, also ohne Fripp. So, klar vom Glashall, aus der Leute Gesetz. Nee, mehr Solidarität. Weil wir ja einfach keine Rechtspopulisten sind. Und das Pflicht von einem guten Malaysianer, sein Mordbürger, ob die Regeln die am bis sind, an alle möglichen Fälle aufmerksam zu machen. Regeln die bis sind? Was soll da doch schon rum für ein scheinheilige Scheiß? Du klingst ja wie richtige Hitze mit deinen Haarsaufsuchen. Ah, komm du, Milli. Ja, Du geh mal schlafen. Die Intergalaktische Gesundheitsföderation invitiert alle neu geschlüpften Malaysianer direkt auf die Covid-19 zu Ich hab grad testen. noch gelacht. Ja, mehr Solidarität zum Sektor 333 an der Pandemie lernen. Wir sehen alles testen. Da kriegst du automatisch einen neuen digitalen Gesundheits-Harddisk von der IGO. Was? Ein Harddisk? Wie kranke Kiste, teuer, das ist doch immer ein Kach mit einem Chip durchgang. Ja, mit ein paar Quantität an den Zusatz von Sicherheitsimpfungen. Den hat sich aus, dafür ist jeder invitiert, den Test freiwillig machen zu kommen, sowieso verreckt auch Rechtsradikal, als man es nicht möchte. Mit Gott geht krank. Kann einfach sein, dass ich krank bin. Wie lang soll der Blödsinn so nachdauern? Der Blödsinn dauert so lange, wie ich neben da muss. Das ist alles nicht mehr für den Best. Alles ist gefährlich.
an Plätze so Anarbeit ze sinn an de Leiit amschwll ze man, iwwech mech mal ontregelen an. Nazi do. Du kannst mich schnell wissen, was? Du hast noch immer glücklicherweise eine Konvention für die Rechte vom intergalaktischen Individuum. Oder gilt das nicht mehr? Oh, hallo. Die Konvention für die Rechte vom intergalaktischen Individuum. Das ist ja eine ganz schlimme Situation. Die Hilfe dabei ist gerade wegkommen, normalerweise. Und dafür musst du noch verstehen, dass auch du als Individuum für die Sicherheit von Schiffern verantwortlich bist. Ich allein? Wie soll ich allein? Wie werden verschiedene die auf sich aufpassen? Wird alles so aufgedeckt? Nee, das ist ein Virus, du. Das ist schlimm. Die Leute sollen Angst, die Leute haben Angst. Sicherheit ist viel mehr wichtig wie die individuelle Rechte. Ich frage mich, wie werden so jetzt populistische Ideen wie das Name können von einem erfahrenen Ambassadeur wie dir vertreten. Geht immer noch 7 auf der ganzen Galaxie. Na, lass das wissen. Wo sowieso, wo die alle schon hier sind. Ich will nimmer für das Best vom Kleinen alles machen. Wir lassen eine Gesundheitsart diskret. Ihr braucht keinen. Mein einfach dazu invitiert. Hier liegt die Invitation einfach auf. Da kann Nenno bei vielen Sachen mitmachen. Zum Beispiel beim ganz neuen Sensibilisationsprogramm für Frischgeschlüpfte. Der Covid-19 Folgen und durchlehren. 3 Schritte zu verhindern, dass keiner rechtspopulistisch, klimahassend Covid-Gegner gehen. Geh. Ich will lupen. Mr. Daverman. Das ist ein wunderbarer Workshop mit absolut emotionsorientierten Argumenten, die darauf hinweisen, dass Eltern an ihren Einfluss nicht unbedingt gut für die Entwicklung von kleinen Wesen sind. Du willst also trotzdem die Kleinen laufen, ganz frei an einer organisierten Struktur zu bringen, und so ein adäquat, galaktisch und universal Programm Education sicherzustellen. Aluminium, wir sind mal beim neuen, ein ganz modernen Workshop zur Stärkung vom Selbstwertgefühl von da ist einer. Hey, hallo. Schon etwas, das ich von dir als Ambassadeur unterschrieben brauche. Moment. Ja, ich muss da. Ich sicher, aber ich will, wenn ich dir noch voll zahlen, die Zeit, wo ich, also, das Programm für Selbstwertgefühl, ein clever Konzept, das ihm erklärt, dass Selbstbestätigung überschätzt das. Dafür Bestätigung durch ein Like-System. Es kann mit systemkonformen Plattitüden instant Bestätigung von anderen kriegen. Oder wenigstens, könnt ihr ein Grundprogramm machen. Sensibilisierung für Mammen, die bei den Kindern daheim bleiben. Band ihn. Sie haben keinen Dreck und ich schaffe Was soll der Bordel? Was hast du noch gerne geschrieben? Hier ist ein Dossier von der Berichterstattung an das Sensibilisationsvideo vom Sektor 333 für den Minister. Du weißt ja, dass sie demokratisch Väter gesichert sollen sein. Dafür muss alle Mediendossier für die Information von der Population vom Sektor 333 von einem Ambassadeur unterschrieben gehen. Sind die Rechtspopulisten, die das fühlen. Und dann die modernen.
Du kannst ja auch gar nicht entscheiden. Nee. Ja, aber, Lieber ja, nicht dahin. ja, die Medien schreiben direkt. Soll ich da ein Bild bringen? Du weißt ja, ich will so Sachen nicht. Neutral berichten, dass die letzten 200 Jahre um Planet L und Z6 nicht gerade super Ischgol ging. Ich gucke den mal durch. Der letzte Bericht wird Germanen und der Rettungsplan, den ein schönes Chaos verursacht. Und kein bald kein mehr. Ja, der müsst einfach immer mal zu Melusina leihen. Ist ein anderer Tag. Ja, und die ersten 7 Menge vom Dossier sind schon ausgestrahlt. Ausgestrahlt? Ausgestrahlt? Ich mein, die uns auf den Kopf gestrahlt. Was ein Bordel! Lützeburg, eine graue Schicht. Ja, aber du musst, ja, du musst auch heim, du musst hin, aber was heißt super Schnippi, der geht mir auf den Sack, was soll das mit dem, und ich geh auf den Klasse, und ich fand das an, und dabei noch, und was soll das mit seinem blöden, oh Mann, kannst du geleven, Mini? Du musst mal so ein Tableau an Definition-Checker brennen. Das ist doch ein Bordel. Du lebst ein Krumm. Mini, mal alles Brett. Und gezeigt wie Film. Und sie nehmen von einer Seite berichten, da mussten wir wohl von der anderen berichten. Wie sind die Vorsteller-Spezialisten? Was wäre wohl Bedeutung was? Definitionen. Die muss schon bald ziemlich klar sein, weil in den Leuten auf der Basis irgendwie Rechte will wäscheln. Hallo, Genau dran, wir müssen... ich brauch den Dossier für Na, was? Melusina. Du selbst der Taschen kommen. Die Intergalaktische Gesundheitsorganisation hat der Säuberungspäische Union geraten, nicht mehr nach hinten die Informationen zu benutzen. Und am Kader von dieser Pandemie, weil das sonst alle Erbarmen anbringt, hat auch ein Spezialist von einem Forscherteam gemeint, dass er bestätigt hat, dass es für die Sicherheit besser wäre, nicht mehr nach Qualitätsmedien zuzulassen. Also kannst du ruhig schreiben, das ist alles okay. Du wirst doch nicht merken, da steht Propaganda, will ich auch noch schreiben? Selbst soll ich mal die Anmeldungen holen und dann zählen, soll ich mal ein bisschen wie präzise durchstellen. Nicht, dass ich Majorität einfach alles denkt. Du kriegst die Gelderschrift. Ja, und du müsst ein Dossier her noch löschen. Wie war denn da, Delo? Ja, Datenschutz. Das ist nicht mehr hellisch für uns wie den Datenschutz. Okay. Was Ich muss löschen auch die? versprechen, also Versprach? nur 20 stehst, also du brauchst es nicht mehr, ne? Okay. Kannst du nach mal in Büro kommen? Ich will noch etwas Wichtiges vom Chef gut. Ja, dann machen wir das doch noch. Aber schnell. Ich ganz viel Absteu. Und du kannst den Medien das ja auch abbringen, was du willst. Okay. Du musst getestet gehen. Hä? Was? Ja, du musst am Keller vom Backtracing eben simuliert für zwingen, Davidea zu gehen. Was soll das? Wie du musst am Keller vom Tracing als potenziell Infizierte designiert gehen, für den an dem Umfeld infiziert ist. Wir sind nie um Planet. Vielleicht Pause von der Station. Hast du mich an mich Was? bei den Tracing-Fuzis Ich gemeldet? keine Ahnung, von wenn's du schwätzt. Es tut mir leid, dass auch noch andere Leute den Planet wollen retten. Und das ist so. Was denn Bordel? Ich hab gemeint, ich geht mich Lastschicht ganz ruhig normal. Wie normale
Louisiana Ich verbringen. weiß ja nicht, wie das geht. Vielleicht ist das der Tracy Bear, der nicht zufrieden ist, weil er meint, dass er noch immer nicht da ist, zum Beispiel. Da mal eben. Ich muss den Film fertig Ja, machen. ja, da fängt man mal an der Welt. Ja, ich komme. Aua! Passt es sicher, dass die Domus ran? Ja, an der Anleitung steht, bei Rechtspopulisten die andere Seite benutzen. Was? Das ist doch für ein Stäbchen gemeint. Ne, ich mein das aber so. Wo brauchst du nur den Aufstrich? Ja, von den Mandeln. Ja, aber für was? Moment. Wie weit sind wir? Da fehlt aber ein Eustückchen. Das kann aber noch ein bisschen dauern. Noch dauern? Wie lange hast du das Stäbchen da? Ja, wenn ihr es lag, so lang wie muss Anschriften werden. Und du für... Hallo. Ich geh da die alles. Hallo. Na, endlich, dass du fertig bist. Ja, guck, schalte. Voilà. Hast du ja geschrieben? Du kannst auch Wie sind wir mal da? 10 Zentimeter packst du noch. Und voilà. War ja nicht so schlimm, oder? Gut, Novelle, du bist negativ. Du hast ja alle schicken und direkt fort, ja? Ja. Wir haben dann ein gut Neueste. Den Lilo, den hab ich gepennt. Nicht den ganzen Dossier Dreck und dann schon ein bisschen unterschreiben. Leute, das gesehen nicht gut aus für den Sektor 333. Was können wir mal? Wie? Das ist ein Kopie? Wie dann? Datenschutz. Ja, Datenschutz. Mini, du kannst sagen, für das dann, wie, Problem. Der weiß. Die Sozialkontakter mussssen dofir limitéiert gin, fir gesinn ass or eng Ausgangssperrtecht 11 Auer Owes a 6 Auer Moies. An den Text ass fir net stark genug gewicht fir die Solidarität wirklich zu erstreichen. Mir rechne ganz fest an als Leiit rechne ganz fest mat der Solidarität vun der Population. Dei brauchen man d'Instruktionen vun der Regierung aller Lettre befolleg. Zusätzlich eben mat der kann ich so mat der Chance, die man hunn fir wirklich een Indikator iwwer als klären Spezifizitéit vun dem Virus das extrem schnell ass noch typisch ass an dem Sinn dat exponentiell spreet. Du muss einfach können du da lewen dat Situation eng Äner ass an dat in ganz einer mesure muss vun eng der op den anderen hole können. Für der exponentieller Hoss vun de Covid gedreckt hatten und der Premier Xavier Bettel deklariert, et ginge mit nächster Woche gesinn, ob der Pallen und dege Verantwortung hinter dem 17. Oktober frieschte gedroht hun oder net. Doch ob hin CSV repetitiv gefrot, ob die Regierung schon dat d' Regierung reagiert. De Virus ass iwwerall am Land verbreet, konfirméiert de Premier. Die Zuele werden natürlich klammen an sinn am gang ze klammen. Mit dat ass alles net an der Stee gemieselt, dat sind Erkenntnisse, die man aktualisiert. So rasant wo ein Patient wirklich nicht will, dat kennt am Zeit schützen für unsere Krankheit, da muss man können intervenieren. Am globalen Gesetz von 1980, das an dem Fall gespielt wird, mit das verehrt, das entspricht nicht den heutigen Gegebenheiten, sondern eine neue Formel, die ausgeschafft wird, dass die aber auch Kritik hat. So muss man gucken, ob man am Avis vom Conseil d'État eine gute Proposition kriegen, die die zwei Besuchen trifft, für nicht eine Infektionsbombe auszulassen, mehr aber die Rechte von einem Kranken nicht so viel anzuschränken. Sie haben schon aktiviert? Oh nee, was doch jetzt davon? Oh nee. Und wir müssen jetzt aufpassen, dass wir nicht nachher durch zu umfangreiches Testen, klingt jetzt total nur am zweiten Ding, durch zu umfangreiches Testen zu viel falsch Positive haben.
weil die Tests ja nicht 100% genau sind, sondern auch eine kleine, aber eben auch eine Fehlerquote haben. Und wenn sozusagen insgesamt das Infektionsgeschehen immer weiter runtergeht und Sie gleichzeitig das Testen auf Millionen ausweiten, dann haben Sie auf einmal viel mehr Falschpositive als tatsächlich Positive. Es nicht viel Sinn, den Test zu benutzen, das ist ganz aufwendig und Testen den noch nicht so lang. Das mit mir gestaltet kriegt. Ihr könnt nicht parallel Twisting machen mit 100 Leute, das ist exponentiell. So wie am Ausland auch, dass einfach einen großen Teil von der Population den Virus wird kriegen. Wenn man Kombinationen eine Person mit Symptomen an als vulnerabel, der wird systematisch getestet. Nicht krank und Schule fallen schnell. Test normal. Ob du Klappe zünden, exponentiell. Test normal. Für Fische zu gut, da sind man nicht kein Problem mit. Test normal. Positiv getestet, Infizierte, oh gut. Twisting machen mit 100 Leute, das ist exponentiell. Wir sind wirklich bemüht, das so zu organisieren, dass es Sinn macht. Ich spiele noch Zeit, was bevor das auch Disziplin. Bevölkerung hochzuschrauben und nur auf Zeit zu spielen. Na, den hat gemacht. Den hat wirklich auch reingemacht. Das war ja schon Katastrophe. Du denkst, wir 70.000 Jahre gebraucht, weil es die Kuchen um normal zu kriegen. Lützeburg, raue Schicht, Mini, wir müssen loslegen. Mit Tabelle warm. Mein Definition-Checker warm, der teuer ist echt. Wir können nicht mehr mal wie in den Teamfuss zu gehen. Guck den Film. Und dann denkt er einfach logisch. Und der guckt. Und die wenigsten haben Gehirnaderei wie die Programm abgesagt wie das. Mini, ich hab nicht gedacht, dass wir jemals die Programm da oben zu bekämpfen. Ich brauch den ganzen Gehirn. Ich brauch den Computer. Ich brauch alles, was du hast. Du kommst und alle viele Leute überlebst. Kreiste Gegner, den Gequäm sein Gehirn. Raus, Psycho, Manipulation, die dein ganzer Planet kann ablehnen. Du lebst die Programme auf. Und die Programme sind auch dran. Wir nennen die bei uns Princess Corona. Das Gehirn darf da Angst tun. Ja, und zwar die richtig.